Hallo Leute und willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ich habe es geschafft, ich habe den Ruf auf bewundert bei der südlichen Fischerabteilung und das ist die letzte Fischerquest, die ich habe. Es ist, diesmal fischen wir, wie heisst sie, Mördermaräne. Nicht ein bisschen brutal, aber mal schauen, ob es schwierig ist, ob es einfach ist, wie auch immer. Mal schauen, was er da zu sagen hat. Und wo finde ich sie? In Jarlaheim, das ist ja gerade in der Nähe. Okay. Es gibt 40.000 Schilling. Okay, es steht nichts von Zeitlimit. Das ist schon mal gut. Aber 150 XP, das ist nice. Okay, eigentlich wirklich gerade da unten. Ah, okay. Gut, dann reiten wir doch mal dort hin. Ich gehe mal da entlang. Ich bin so gespannt, ob die jetzt so schwierig wird oder. Man muss, so wie es aussieht, einfach nur schnell reagieren und das einfach voll konzentrieren und dann sollte das schon gehen. So, da sind wir nämlich schon. Die Fähre ist auch gerade da. So, Summershine, du bleibst schön brav da. So. Na, warte. Ist es jetzt. Oder ist das da? Oh, es ist dort hinten. Upsi. Okay, dann gehen wir schnell da zu der Fähre. Also, einmal da. Aben. Das und das sind wir. So, der Summershine, bleibst jetzt aber wirklich da. Die Spinne schwebt irgendwie. Also mal schauen, ob wir es kriegen. Huch, ei. Was ist da passiert? Bin ich zu schnell gewesen oder hat es mich gebissen? Ei. Also ich verliere nichts irgendwie. Okay, jetzt bin ich, glaube ich, zu früh gewesen. Ei. So, komm jetzt. Okay, gut gefischt immerhin. Das ist ja schneller als bei den anderen, oder meine ich das nur? Das ist ja furchtbar. Ja gut, das ist die letzte, also wahrscheinlich auch die schwierigste. Okay, nein, jetzt bin ich zu früh gewesen. Oh mein Gott. Ich hasse. Yay! Ich habe jetzt alle Fischer-Quests. Oh, ist das toll. Oh mein Gott. Nie mehr fischen. Eigentlich schade, das hat eigentlich fast schon dazugehört. Ah, wie cool. Wie sieht die? Oh. Okay, die ist creepy. Hei, hei. Ich werde dann sofort abgeben. Die Quest, ich werde die nicht nochmal machen. So, jetzt bin ich gespannt, was der Dings da zu sagen hat. Wie heißt der, Herr Pique oder so? Also, was hast du zu sagen? Och jö. Herzlichen Glückwunsch und möge das Fischerglück immer an deiner Seite stehen. Oh, wie toll. Okay, wie sieht denn die Medaille aus? Oh, wie lässig. Okay, oh, die ist cool. Ei, ei. Ich hätte nicht gedacht, dass ich so schnell schaffe. Okay, das wäre es wieder gewesen. Ein kurzes Star Stable Video. Ich dachte, ich zeige euch die Quest mal. Ich war selber ziemlich gespannt gewesen. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe ein bisschen unterhalten und so. Dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.